Die Lötbros sind wir heute, weil wir bauen aus den alten Rohren jetzt uns die passenden Rohre für unseren wasserführenden Kamin. Da wollen wir jetzt keine PEX-Rohre nehmen. Brauchen wir uns nicht. So haben wir überlegt. Wenn da jemand was besser weiß, kann das immer sein. Ja, dazu haben wir einfach die alten Rohre genommen, die soweit ja in Ordnung waren. Ja, wir haben hier nur so neue Winkel gekauft. Die sind ja vergleichsweise billig, 70 Cent 70 Cent, einer. ja. Was ja auch teuer ist eigentlich. Wahrscheinlich im Spezialhandel billiger, wenn du jetzt 1000 Stück kaufst. Ja, ist gut, dass wir heute weitermachen. Das muss weitergehen. Ja. Wir als Baubros sind natürlich dafür auch bekannt, dass wir sehr früh aufstehen, sehr engagiert bei der Sache sind. Ja, das war jetzt nicht gesponnen. Und man soll das so ein bisschen, da kommt er ja auch schon, mit seinem alten Sifflappen und ein bisschen Wasser. Den hatten wir jetzt ja gerade gelötet. Dann soll man einmal das abwischen. Was weiß ich warum? Schreibt es in die Kommentare. Man soll auch die Leitung spülen, gerade im Bereich Trinkwasser. Sehr schön gemacht, Gideon. Das sieht ja richtig toll aus. Also ich muss sagen, mit diesem Pinselzeug hat man schon den Eindruck, dass das da so einfach reinläuft. Ne? Auch wenn das gar nicht bergab ist. Wir nutzen das Felder Löttechnik. Seit 1979 sind die ja, sag ich mal, Profis. Und wir knüpfen da jetzt dran an. Mhm. Nö, also es scheint echt gut zu gehen. Und man soll ja darauf achten, dass hier so eine geschlossene, also einmal drumherum alles so geschlossen ist. Und das ist hier so. Wir machen das mit Butan. Wow. Wir nehmen ausschließlich Butan-Lötlampe. Ja, wir haben gekauft, wir dachten, das ist billig, 3 Euro. Hat unser Vater erzählt, er hat neulich gekauft für 1,80. Ist ja viel billiger. Scheiße. Ja. Haben wir uns wieder über den Tisch ziehen lassen. Willst du das jetzt mal nehmen und mal hinhalten? Vorsicht, hier ist der Stein, habe ich weggeschoben. Wir haben uns hier schön markiert. Wir wollen 4 Leitungen da vorsichtshalber hinlegen, falls man auch noch mal so Notkühlung haben muss. Hier haben wir das ja durch, genau, Zwischenraum, Dino. Nee, das soll eigentlich der andere sein. Ach so. Das kann ja schon mal nicht sein. Doch, das geht. Ich hatte den etwas kürzer gemacht. Minimal kann man die ja noch biegen, ausrichten. Hier, das Stück, das ist ein Stück vom Heizkörper gewesen. Und hier geht es jetzt hoch und hier haben wir uns einfach für eine Wandscheibe entschieden. Dann hat man das sauber an der Wand, dann kann nichts passieren. Das Ganze wird natürlich in Armaflex gelegt. Ne? Das ist klar. Der wasserführende Ofen braucht einmal also Vorlauf und Rücklauf für die Heizung, heißt Wasser für den Pufferspeicher und dieses Notkühlung. Ja, wie hieß das noch? Habe ich jetzt schon wieder vergessen. Aber genau, für Notkühlung, dass man einfach Leitungswasser durchlaufen lässt und das kommt dann weg, damit er nicht überhitzt. Ne? Soll man. Aber guck mal, wenn wir die anderen Rohre auch so machen, das sieht doch gut aus. Das ist doch gut. Ja, dann machen wir jetzt den nächsten. Du kannst auch gerne mal unten im Keller schnell schauen, wie weit das rausguckt. Ob das so im Bereich des Möglichen ist. Wir machen das alles mit der Lötlampe. Das geht super. Beide Seiten ein bisschen schön heiß machen oder was so. Jubi. Wenn er sich anfängt zu verfärben, dann muss man schon mal gucken. Dann läuft das da in die Rille, siehst du? Ist gut was reingegangen, ne? Schön, ne? Dann macht dann unten schon so einen Tropfen. Das ist, wenn man das nicht genau kann, dann macht man zu viel. Aber weißt du was? Na? Ist egal. Besser zu viel als zu wenig. Ach so, okay. Ja, das ist ja ein fachmännischer Tisch hier, ne? Ist das Ja. hier deine Lötwerkstatt? Das ist immer noch der gleiche Tisch von früher, der tolle. Mhm. Haben wir aber mal so gemacht, dass der festgeschweißt. Weißt du noch, das Video mit dem Raker, mit dem Betonhaker? Mhm. Da haben wir den einfach mal eben mit festgeschweißt, dass er nicht, weil der ist zwischendurch auch mal abgeklappt. Das muss nicht sein. Ja, aus den ganzen Reststücken haben wir uns jetzt die passenden Dinger gemacht. Ja, das ist doch nicht wir haben gut. eigentlich nur diese gekauft, ne, die Bögen. Ja. Tüte 7 Euro, 10 Stück und dann kannst du ja aus den alten Rohren ein bisschen anpolieren. Die sind doch noch wie neu. Hier, guck mal. So, Jubi, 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 Jubi. Fertig. Mit der Feile haben wir das entgratet. Jubi, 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 Jubi. Schön sauber, alles fein ordentlich. Innen und außen. Gut, welchen wollten wir jetzt? Jetzt machen wir den gleich nach. Den langen Levi. Sieht das gut aus? Sieht eigentlich echt so wie gewollt aus. So soll das sein. Gar nicht mal schlecht. Die paar Bögen
Alles andere hatten wir noch im Garten liegen. Gut, dass der Schrotti das nicht weggeholt hat. Ne? Ganz genau. Lieber Schrotti, lass die Sachen liegen. Weil die Sachen kann man ja nochmal nehmen. Diesmal stimmt es In diesem wirklich. Fall pro Stange 20 Euro gespart. Das ist nicht schlecht. Das ist einwandfrei. Also die dicken nehmen wir für den Vor- und Rücklauf, Würde ich sagen, auf jeden Fall. würde ich auch sagen. Weil dann kann er ordentlich Hitze transportieren. Je dicker das Rohr, desto weniger Temperatur muss es haben, um die gleiche Energie zu transportieren. Das ist ein ganz einfacher Satz des Pythagoras. Der muss weniger drücken. Ist ja ein dickeres Rohr, weniger Widerstand. Ganz kleine Regel eigentlich. Das sind so die kleinen Tricks bei den Baubros. Ja. Soll das so sein? Oder? Was sagst du? Ich sag gut. Hier sehen wir, wie der professionelle Monteur So. Arbeit sachgemäß und ordentlich übernimmt. Man soll das rundherum dünn auftragen. Ja, mach das, Mann. Und wenn man das in die Augen kriegt, dann soll man zum Arzt fahren. Das sind die zwei Möglichkeiten, die wir hier heute haben. Das hat eigentlich besser geklappt, als ich dachte mit diesen Rohrstücken, die wir noch rumliegen hatten. Ne? Wenn man das manchmal so zur Seite weglegt beim Abriss, dann denkt man so, ja, braucht man den Scheiß Schmeiß noch? weg den Mist. Schmeiß weg. Lass dir 5 Euro geben, dann nimmt der Schrotti das mit. Aber jetzt haben wir ja eigentlich richtig was gespart. Wir haben ja auch nur 0 Euro gefunden beim Aufräumen leider. Ja. Aber das hat jetzt ungefähr 60 Euro Rohrkosten. Die sind ja im Moment richtig teuer. Ja, bitte 90 Grad Winkel anbringen. Jetzt muss man gucken, dass das schön gerade plan hier und da auf dem Tisch liegt, damit das nachher auch plan auf dem Boden liegt. Ich versuche dann rundherum das schön heiß zu machen. Ne? Ist reingelaufen, würde ich sagen. Wird ja wohl geklappt haben. Aushärten lassen, warten. Ist auch immer schön, man kann erstmal warten dann wieder. Dann nimmt man einen alten Sifflappen. Den versifftesten, den man finden kann. Den hast du genommen. Lappen drauf. Ganz einfach. So machen die Profi-Heizungsbauer das. Das habe ich nicht gewusst. Draufsiffen so, guck mal. Siehst du das? Wie schön er drauf sifft. Hast du gesehen? Respekt. Hier wird wirklich ganz genau gearbeitet. Ganz schöne Sache hier. Wirklich ganz toll geworden. Ja, das ist jetzt die letzte Lötstelle für heute, wenn nicht alles gleich undicht ist. Toll. Wie weit das da jetzt reingelaufen ist, woher soll ich das wissen? Hab ich Röntgenaugen? Die sagen, das geht so, steht auf der Packung. Dann machen wir das so. Das Gras aus der Regentonne ist. So. Oh, jetzt guck mal. Was hast du da jetzt? Hier, guck mal. Jetzt guck mal, hier kommen die in den Keller rein. Das habt ihr gesehen, das haben wir weggestellt. Das ist jetzt der hier in der Mitte noch fehlt. Der passt. Jawohl, der passt. Geil. Das ist geil. Das ist doch nicht schlecht. Das ist doch sauber verlegt. Jetzt muss sie nur noch dicht sein. Ne? Ja, und da laufen die dann sauber in den Keller. Und da kommt ja schon der Pufferspeicher. Das ist ja direkt daneben. Besser geht's ja nicht. Besser geht's nicht, ne? Cool, dass ihr mit dabei wart beim Löten heute, beim Baubros, ja. Bis zum nächsten Mal bei den Baubros. Jetzt müssen wir uns was überlegen, wie wir die Dichtigkeit prüfen, bevor wir den Estrich legen.